Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Faulix TV. Na, Schmarrn, Forza Horizon 4 mit dem lieben Manu. Hallo, halli, hallöchen. Letzte Aufnahme is schon wieder e Woche her, das bin ich nimmer gewöhnt. Ja, ich war in der Zwischenzeit am Chiemsee. Und da warst bei dem Chiemsee. Was? Ja. Okay. Chiemsee. Okay. Ja, ja. Wie war's denn? Schön. Ich weiß eh schon, wie's war. Aber verzehl's die Urlauber, die Urlauber. Die Urlauber hat es laut Urlauber, okay? Verzehl's die Urlauber noch e wenig. Na, es war schön. Verzehl's die Zuschauer noch e wenig. Is zwar vom Wetter her, hätt's noch e wenig heißer sei könnt, aber es hat schon passt. Ja. Darf ich da jetzt voll Schnittaufwand machen? Du hast eh noch Urlaub, gell? Warum? Hier seht ihr ein, zwei Bilder. Ja, jetzt haben die Zuschauer grad e paar Beutel vom Chiemsee gesehen. Ach so! Deswegen hab ich ja gesagt, darf ich dir e wenig Aufwand machen. Ja, ja, freilich. Na, wer's verpasst hat, auf Instagram hat ma sowas mitgekriegt. Echt? Da war ich e bissel aktiv, also net so übertrieben, aber e bissel halt. Ich werd gern mehr aktiv, aber mein Handy ist zurzeit in Reparation. Reparation? Ja. Und deswegen mit dem aktuellen Handy, das wo ich hab, das hat keine Kamera mehr. Die ist tot. Deswegen kann ich zurzeit überhaupt nichts posten. Das ist e bissel scheiße. Ich komm mir vor wie ein eingefrorener Influencer. Is aber schlecht. Hier. Oh Gott. Busheisel. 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 Mussheisel. Ich muss aufs Heisel, hat er gesagt. Ja. Na, wir haben uns da e bissel so Sonnenuntergang und einmal den Sonnenaufgang angeschaut. Also wir haben alles so ein wenig mitgenommen. Oh. Und natürlich waren wir am Schloss. Oh. Romantisch. Ja, sehr klar. Sehr klar. Und zweimal Drei-Gänge-Menü gegessen. Also. Ja, aber schön auschen. Da haben wir's so richtig krachen lassen. Alter, scheiß KI! Was ist denn eigentlich mit dir los? Blutsack, du bist nur auf dem neuen Platz. Hallo, ich bin vorher mit der Mauer dran gefahren. Oh Gott, jetzt komm ich von der Mauer nicht mehr runter. Oh Gott, NPC! Achtung, der steht mitten nach der Kurve. Wo? Mei. Oh. Gesehen? Nein, ich hab mich verfahren. Verfahren? Ja. Wie kann man sich denn verfahren? Das hat jetzt ganz komisch ausgeschaut. Ich weiß nicht, wie ich das angestellt hab. Okay. Ich muss jetzt noch ein wenig aufholen, das geht gar nicht. Ja, schau. Ah, geh halt weg! Mein... Hau ab! Alter Vater. Mach das weg! Aber du bist bei wirklich aggressiv, wenn sie die ganze Zeit im Weg drauf fahren. Oh Gott. Wenn einer durchfahren, sie drauf. Hey, du musst bei deinem Platz halten, ich glaub, ich gewinn's nicht. Ja, schon, schon. Oder er bremst, er bremst, ich komm nicht vorbei. Ich komm, ich komm. Ich war am Arsch dran. Bist du Sechster geworden, Alter? Bei mir bin ich 10., aber das passt schon. Ah, jetzt bist du Siebter. Ah. Ich bin aber 10. Okay. Is wurscht, gewungen haben wir's. Ja, lass mal gehen. Ah ja, mein Scheißbau und bin Mauer dran gefahren. Das war jetzt ein bisschen ärgerlich. Oh, ein bisschen ärgerlich. Ärgerlich, sehr ärgerlich, ärgerlich. Uepa. Und du hast jetzt die folgende Woche noch Urlaub? Ich hab jetzt noch eine Woche Urlaub, Gott sei Dank. Muss noch ein wenig runterkommen und dann geht's eben schon wieder los bis Weihnachten. Ja, aber Manuel. Ja. Ich kenn dich ja. Ja. Was streamst denn du am Dienstag? Also, wenn's nach mir geht, wenn's so klappt, wie mir das vorstellt, wovon ich jetzt ausgehe, da ich Urlaub hab, gibt's Formel 1. Streamst du noch länger? Möglicherweise wieder 3 Stunden, ja. Alle, ja. Ja, letstes Mal hab ich mir aa denkt, na ja, Qualifying und 100 Prozent Rennen, na ja, das kann sich schon 2, 2,5 Stunden kann sich schon ausgehen. Ja, 3 Stunden bist gesessen. Gut, da ich so bald angefangen hab, dann ist's nicht so spät geworden. Boah, leck. Ja, ich hab ihn aa mitgenommen. Ich wollt eigentlich innen dran vorbei, aber irgendwie. Ja, wollt ich aa. Es hat nicht so hingehaut. Nein, gar nicht. Weil das Auto ist dann irgendwie überall näher gekommen, anstatt weiter weg. Na, ja, geh weiter jetzt! Und dann packt's Auto vor mir umeinander. Das ist schon wieder. Achtung! Ja, da war zwischenparkt. Er muss da noch ausweichen, da ist jetzt keiner wieder hängen geblieben. Er hat dann zwischenparkt. Ich hab da mal so ein Köfferchen abgestellt, wa? Da steht wieder einer. Wirklich? Läuft Amok. Ja, aber ich glaub, der fährt noch. Es hat nur so ausgeschaut, wie wenn er steht. Ja, weil wir so schnell fahren. Brutal. Oh, Junge. Ah, au, ich bin hängen geblieben. Hallo, Mandu. Bleib ein, bitte. Okay. Ich beweg mich nicht. Ich hab überhaupt keinen Grip vorn. Ja, bis ein Exit Code, das war jetzt vom Vorteil. Oh, leck. Ich hab vorn keinen Grip nicht, das ist mein Problem. Nicht? Nicht wirklich. Hast du wieder ein Fake? Nein, ist ein Allrad, aber irgendwie hab ich's nicht ganz hingebracht, dass ich vorn voll Grip hab. Oh, geh um. Oder so. So, aber jetzt Aufholjagd, auf geht's! Achtung, NPC, links. Achtung, da vorn kommt wieder einer. Mit einer Kurve. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, ich fahr ein wenig über den Wald. Ah, das kriegen wir schon. Ich glaub, die haben wir nicht mehr lang. Bin auch da. Ich hab keinen einzigen Baum erwischt. Mit einer Kurve! Und ich hab schon spät bremst, hätt ich gemeint. Ja, ich hab mir's oft aussuchen können, entweder ich geh vom Gas oder ich erwisch die Kurven gar nicht und fahr irgendwie durch den Wald. Naja, es ist der Wald geworden, das wissen wir jetzt. Durch den Wald hat's gut hingehaut. Ich hab nur nicht gemeint, dass ich einen Checkpoint noch krieg. Okay, um. Ha, Beschleunigung hab ich. Yes. Yes, Sire! Hui, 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 hui. Ah, direkt neben, mei, schaut das geschickt aus. Du hast dann 92er, oder? Und ich hab 94er. Ja. Ja, genau. Wie nicht? Hat man kurz, ja. Stimmt, ich bin 2 Jahre jünger, 2 Jahre jünger wie du. Ja. Genau 2 Jahre voneinander. Ich hab mir jetzt auch die zwei Modelle schön bei mir nebeneinander gesehen. Ah, muss ich quasi wieder mal deine Sicht einschneiden. Ah. In der Zieleinfahrt vielleicht schon, ja. Das ist einfach der Showmaster. Der mag aber am Vorderpunkt, im Mittelpunkt stehen. Ja, ja, ja. Nicht am Vorderpunkt. Ja, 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 schau mal. Ja, seit dem Urlaub haben wir gewisse Sprachstörungen. Mei. Es kommt davon, wenn einmal eine Woche das Hirn ausschaltet. Auf was schreiben wir denn? Ja, super, ich hab keinen Urlaub nicht gehabt, ich kann's nicht auf den Urlaub schreiben. Ja, bei dir ist Ich arbeite einfach selber zu viel. Genau, freilich. Ja, von Stand aus brauch ich aber ein bisschen. Oh ja, aber das nochmal. Oh, oi. Detlef, wo tust du denn aus? Detlef! Der Detlef! Daddy's Löffel? Geh mal innen rein, da seh ich mich. Oi, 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 oi. Den hab ich auch gesehen. Oh, leck. Ausflug. Bin wieder da. Ja, schau her. Ich mach auch noch einen. Ich mach auch noch einen. Aber es geht sich gut aus mit den Kurven. Von dem her war's nicht gar so schlimm. Kurve nehmen wir eng. Hast du den noch gekriegt? Yes. Das hat voll ausgeschaut, als wärst du daneben gefahren. Na, hat noch passt. Hat noch passt. Oh, na, passt, is eigange in die Hosentaschen. Na schön, ja. Mal schauen, wie die Strecke is. Kurvelt, Landzunge, Kurven rechts, okay, komm. Vollgas. Oh, leck mei, bricht aus. Oh, leck mir am Arsch. Hätt ich jetzt net gemacht. Es tut dir mol net so leicht. Es war aber gar net einmal so schlecht ab und zu. Ja, grad was La Bomba! Oh, leck. Bin da, bin da, leb noch. Ui, ui, ui. Okay. Oh Gott, den hab ich net umfahren kennt. Scheiße. Hast den Baum da erwischt? Ja, ja, den kann ich umfahren. Genau den hab ich noch gemieden. Ich probier, dass ich den Erschten krieg. Warum? Wir haben es eh schon gewungen. Ach so, ah ja. Aber drei Siege sind besser als zwei. Ja, ja. Oh, leck, Mini Cooper Polto! Oh, leck. Ja. Ups. What are you doing? Ja, Kurven unterschätzt. Aha. Kommst du, Monkey? Ja, ja, ich bin da. Gut. Ja, Kampflinie. Ja! Boah, fahr um mich. Monkey? Ja, ja, paar Erdäpfel ausgegraben. Ja, grüß Gott. Grüß Gott. Ja, noch ein paar Erdäpfel. Du wollen Kartoffel, billig, billig. Nein! Doch! Oh, bergauf hab ich überhaupt keinen Speed. Nicht? Nein, null. Ja, gegen KI kann ich mithalten, sagen wir's so. Mehr aber auch nicht. Nein. Die überholen mich. Saugen, saugen! Zieh! Scheiße! Immerhin Dritter. Ah. Ja, passt, Vierter. Wie war das? Vierter? Ernsthaft? Ja. Okay, gut. Wie war das? Ich hol den Ersten, ich hol den Ersten. Dann hab ich Kurven unterschätzt. Ja. Und dann hab ich mir die Hausmauer angeschaut. Immerhin bist du nicht vorbeigefahren, weil das tu ich eigentlich aber relativ gern. Nein, nein, ich bin an die Hausmauer dran und dann hab ich mir gedacht, mei, haben die eine schöne Hausmauer, ist die schön gelickt. Und oft bin ich erst weitergefahren. Mhm, na schön, ja. Na gut, aber das war's für die heutige Folge. Am Freitag, 15 Uhr, geht's dann weiter mit 700er Retro-Sportwagen. Und ich hoffe, es hat euch gefallen und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Ja, das Rennen war richtig super. Arrivederci und ciao. Ach, das war wieder witzig. Hui. Na, hau da einen raus, du. Aber was für einen, das sag ich dir. Könnte Komiker werden.